Du Luder! Der alte Sack geht heute unter. Heute werde ich Lou ins kalte Wasser werfen. Die Sonnenblatt bei einer Sack mit einer Sack. Der hat einen Schluck über den Ausland. Der hat einen Schluck über den Schluck. Die Sack ist einer Schluck. Sehr gut. 167. Nur ganz leichtes Gleichgültig verloren am Anfang. Ich bin alt. 167. Du Loser! Oh! Es hat keinen Namen drauf. Hinten kackt die Ente. Den Spruch habe ich mir schon vorbereitet, falls ich hinterlegen würde. Ich muss jetzt meinen Hintern glühen lassen, damit ich gewinnen kann. Ganz schwache Leistung von dem alten Mann da gerade. Ich zeig mir jetzt mal, wie das richtig geht. Ich zeig mir jetzt mal, wie das richtig geht. Ja! Gereiche er mir meinen Zepter? Also, Blue hat mir Spaß gemacht, aber Alter hat er noch ein bisschen mehr drauf. Auf Wiedersehen. Ich hoffe, es hat mich är jedi. Ich hoffe, es hat einen schönen Tag. Und das ist eine neue Ecke. Ich hoffe, es wird noch einmal auf der Bede Mac.